Hallo ihr Lieben, es ist wieder soweit, der Holunder, sie sagen in Bayern Holla, blüht wieder und ich zeige euch ein super gesundes Hollersirup, das ganz ohne die verrufene Zitronensäure und auch ohne Industriezucker auskommt. Wir nehmen uns nur die ganz aufgeblühten Blüten und pflücken auch nicht mehr als 5, maximal 10 pro Busch, damit im Herbst auch noch genug Beeren da sind für die Vögel. Den Holler erkennt man an diesen 5 Blättern an einem Stängel, das direkt nebendran sieht so ähnlich aus, ist aber kein Holler, hat ja auch nur ein einzelnes Blatt. Das sind jetzt ungefähr 50 Blüten. Manche Leute schwören darauf, die in kaltem Wasser zu waschen. Ich selber mache es nicht. Ich lege ein weißes Tuch drüber. Da krabbeln dann die Insekten dran nach oben, lustigerweise. Statt weißem Industriezucker nutzten wir Rohrzucker aus dem Bioladen und statt Zitronensäure Vitamin C, Ascorbinsäure aus der Apotheke. Zucker und Wasser auflösen, die Zitronen schneiden und dann unter die Hollerblüten mengen. Das Zuckergemisch einfach drüber gießen und den Zitronensaft auch noch zugeben. Und das Ganze zugedeckt 2 Tage stehen lassen, immer wieder mal umrühren. Jetzt wird das Ganze abgeseilt, einmal grob, dann einmal durch ein Tuch, nochmal aufgekocht und in sterilisierte Flaschen gefüllt. Hollersirup ist herrlich als Limo mit Mineralwasser, aber auch über Joghurt, Nachspeisen, über Kuchen. Schmeckt wirklich wunderbar, hat ein ganz eigenes Aroma. So, bei mir gibt es einen Hugo aus einem selber gemachten Hollersirup. Mit dem Hollersirup Minze und Sekt oder eben auch mit Tonic, schmeckt auch gut. Und tschüss und bis zum nächsten Mal.